Musik liegt in der Luft, meine Damen und Herren, und das liegt nicht zuletzt an Helmut Zürnitz! Ja, wir wollen wieder einmal singen. Du hast uns eine kleine Melodie mitgebracht. Wie ein Groove, so ein Gefühl. Ja, also wir lassen uns dann mal von der Melodie überraschen, Helmut. Und ja, da würde ich sagen, dann sammle ich jetzt erstmal vier Begriffe. Meine Damen und Herren, kommt zu Ihnen und sammle vier Begriffe aus jedem Block einen. Ist doch mal ein guter Vorschlag. Einfach, was Ihnen gerade so durch den Kopf schießt. Ich habe nichts verstanden. Passt mal. Nasenhaartrimmer habe ich gehört und das ist sehr schön. Nasenhaartrimmer. Und hier. Tamagotchi! Da war ein Tamagot... Wann das mit SCH oder mit CH geschrieben? Oli bricht. CH, glaube ich. Tamagotchi. So. Und... Das Tampon kam zu ganz leicht und klein. Tampon. Oh Leute. Aber ich habe es gehört. Es kam einfach so. SUSAPHON! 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 Würde ich gerne nehmen. Ich kann es nicht schreiben. Wie wird SUSAPHON geschrieben? Mit Z? Wie man spricht? Mit S? S-O-U-S-A? Was ist das? Moment, Moment. Gibt's? S-O-U-S-A. Boah, da reimt sich wenigstens. SUSAPHON! Wie USA nun so davor. Kann man damit auch telefonieren? Und schon haben wir wieder was gelernt. SUSAPHON! Es sieht lustig aus. Aber... SUSAPHON! Meinen Sie so? Ich finde es schön. Sieht gut aus, ne? Okay, wir haben vier Begriffe, ihr Lieben. Kommt doch einfach mal in die Mitte. Und ihr wisst ja, worum es geht. Es hat wieder mal Licht gereicht beim Grand Prix, dieses Mal. Und wollen wir doch mal gucken, ob es was bringt mit diesen vier Begriffen. Wenn wir all die Jahre jetzt in der Geißel dieser 27 ehemaligen jugoslandischen Staaten bleiben, dann müssen wir zu diesem Mittel greifen. Und hier ist der. Der Song für 2008. Ich sitz vor der Klotze Mit meinem Nasenhaartrimmer Und schau den Grand Prix Und denk, die Hasen da waren schon mal schlimmer Denn sie sehen gut aus Doch es kommt nichts heraus Ich schau Sendung über Tamagotchi Ich schau Sendung über Reis Ich schau jeden Scheiß Nur eins, das schau ich nie Das ist der Drecks, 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 Sophie Oh, yeah Oh, yeah Oh, yeah Ich kann's Das kann doch jeder Loser schon Das kann doch jeder Loser schon Und kann es nicht, spielt er das Souser-Funk Das kann jeder Loser schon Das kann jeder Loser schon Er spielt das Loser-Funk Das ist das Loser, das kann jeder Loser schon Er spielt das Super-Roll Kurze Verstaufbehalten und wir sind gleich wieder da! Es ist vorbei, es tut mir so leid! Bis zum nächsten Mal, ich freu mich! Ich danke mich bei Helmut Zahle, Peter Birner, Karolik Hebegruß, Oliver Welke, Böbeler Siegrich und Oliver Kalkofe! Bis bald! Vielen Dank!